Grüß dich zurück bei Fallout 4. Wir sind nun unterwegs weiter in Richtung Corvega-Tabs, gepflegt von Kopf bis zu den Zähnen. Und ja, das letzte Mal haben wir uns da um ein paar Ghule gekümmert. Genau. Jetzt weiß ich aber net, wart einmal. Ah ja, die Mod is noch vorhanden, das passt, die Minigun is da. Was können wir denn als nächstes einmal für Waffen probieren? Da haben wir noch fünf Schuss, weißt was, wir nehmen den mit. Genau. So, da. Ah, wart einmal. Ich glaub, da unten is ja e Siedlung, gell? Is da schon? Nö. Schade, weil für normalerweise im späteren Spielverlauf spawnt ja da das Gleisgewehr. Na, jetzt haben wir gedacht, vielleicht is schon da. Gut. Jetzt sind wir wieder da, wo wir nicht hin wollten, aber doch hin müssen. Ne? Orte dieses Mal nicht. Ah, das is auf Q. Okay. Ich hab grad Fallout New Vegas aufgenommen. Bei Fallout New Vegas is es VATS-System auf V und da in Fallout 4 auf Q. Na, ganz eigenartig. Naja, da haben sie nicht gewusst, was sie machen sollten, die lieben Herren von Bethesda. Gell? Wart einmal, da unten is was, schau. Das schauen wir uns ja gleich mal an. Danke. Ein rötes Kleidchen. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Cozy, wenn du was zum Essen brauchst, kriegst du Dosen Cram. Wie du das dann aufmachst, ohne dass du was verschüttest, das überlass ich dann ganz deiner Kreativität. Gut, gehen wir weiter. Machen wir weiter. Es gibt viel zu tun und wenig Zeit. Das Starlight Tarife Inn. Vorsicht, Ma'am, man könnte Sie für verrückt halten. Autsch. Ah, da. Ich liebe diesen Fallout 4 Soundtrack. Aber leider, ihr kennt YouTube mittlerweile. Gut, ja, du, wenn's nach mir ginge, ich tät da ins Diamond City Radio aufdrehen und da das permanent laufen lassen. Aber, was denn? Mittlerweile kann man im Leben nimmer alles haben, wie man so schön glaubt. Gut. Gib dich mit dem zufrieden, was du hast, und werd damit glücklich. Was ist denn da los? Ein Anfall von Nagetieren ist los, ja. Jetzt reicht's aber, richtig. Cozy, zack, einer. Au! Das sind nur drei, Cozy. Cozy, Ihre Windeln für Ihr Baby. Bitteschön. Hätten Sie Bock auf Maulsteak? Au! Du kleiner. Wir net anhabe, gheerst? Was, die wird ja glei anhabig. Ah, wart amal. Hilfsmittel, da hammer irgendwo ein Rad-Up. Ah ja, da. Passt, wir haben alles, was wir brauchen. Gehen wir weiter. So. Sehr gut. Das wär's. Passt. Den Besen nehmen wir noch mit. Unser Charakter muss ja ausschauen wie ein riesiger Staubsauger eigentlich. Aha. Der Chaosi wieder beste Arbeit geleistet. Die Werkstatt gehen wir aber später an. Wenn wir uns da wieder zurückmachen auf den Weg in Richtung Sanctuary, werden wir da vorbeireisen, werden die Werkbank ausrammen, die ist da hinten, werden die Werkbank ausrammen und nehmen das, was wir ausgenommen haben, mit nach Sanctuary, genau. Ja, wie bist du? Also, im Zaun hängen geblieben, dass es sowas gibt. Wir haben jetzt Zeit. Ich weiß zwar nicht, wie das bei dir ist, aber ich hab so viel Zeit, dass ich mich oft nimmer auskenn. Ich mein, ich kenn mich sowieso nimmer aus. Was ist da alles hinten? Schau, da ist ein Zelt. Ist jetzt Concord? Na. Wir werden's dann gleich sehen. Concord war's nicht. Was war denn das nochmal? Weiß ich nimmer. Strohkissen nehmen wir mit. Jetzt haben wir die zwei Vögel erschreckt. Na, wartet's ab, wartet's ab, ihr Vögel. Wehe, wenn ich wieder zurückkomm. Werd ich eich so gar schrecken, dass ihr eich nimmer auskennt. So. Die bekomme ich so nicht auf. Wieso nicht, Mädchen? Hm? Hast du noch immer nix dazugelernt? Ah ja, da drüben ist ja die Tankstelle. Und schauen wir mal, was für ein elegantes Abenteuer das uns da erwartet. Natürlich machen wir kurzen Prozess, Alter. Was willst du erwarten, ha? Der will spülen. Ich spüre übrigens. Junge, du redst da mit einem Hund. Der wird dich nicht verstehen. Ganz so fleißig. Oh. Ein Rider. Dogmeat. Nehmen wir den Dogmeat gleich mit. Ja. Rad X wirkt nicht mehr. Schön. Also wenn das Rad X nimmer wirkt, was machen wir dann? Hm? Können wir nur hoffen, dass das Rad Z wirkt. Aus. Immer diese unlustigen Witze. Das nimmt ja schon langsam Überhand. Ah. Munition. Ah, darfst mir bitte nicht bes sein. Aber ich spül grad. Wenn man das gebrauchen kann, fresse ich einen Besen. Ich hätt drei mit. Kannst gern anfangen. Da muss man verzeihen, aber ich spül grad momentan irrsinnig viel Generation Zero. Ich komm momentan von diesem Spiel nicht weg. Jetzt verzögert sich alles immer ein bissel. Den Code kann ich nicht knacken. Code kann ich knacken. Ja, dann kaaf da Knackwirschtel, du Wirschtel, du. Den Code kann ich nicht knacken. Ich bin eine Knackwurst. Cozy. Du alte Wütanten, du. So eine geile Sau, unser Cozy. Gut, wir haben ja gesagt, wir wollen da noch nach Dingenskirchen. Wir wollen da nach Dingenskirchen. Du die ganz schön schiechen. Is da? Nix. Slocum Joe. Also der langsam angespritzte Joe, gell? Warum is er aa so weiß, der Donut? Lexington, genau so heißt der wunderschöne Ort hier. Lexington. Ah. Also dieser Raider mit dem, na? Mit dem Fat Man. Babadi-babu-be. Fat Man's World. Weißt was? Wir machen heit einmal die Ghule zuerst. Ich weiß jetzt gar nicht, was in Lexington alles zum Sehen gibt. Weiß ich gar nicht mehr. Wir werden einmal schnell das Level Up vergeben. Munition. Buffout. Das nehmen wir alles mit. So. Hä? Okay, so hübsch bist du aa net, dass du dein Bobsch herstrecken musst. Hallo, Lust auf eine kleine Keilerei? Ja, der schon. Die Ghule haben immer Lust auf eine kleine Keilerei. Was? Dieses Mal nicht. Autsch. Ruhig und gelassen steht sie da. So ein bisschen Staub doch das Öl in Wallung bringen kann. Du, mein Öl wallt schon lang. Aber das hat andere Gründe. Hola. Nuxi Buxi Coli. Bitte heit auf Brokkoli aus. Also, wenn die Witze noch schlechter werden, tja, dann kannst du dir anschauen. Wie schön. Dann geht da wortwörtlich das Gimpte auf. Die Witze noch schlechter werden. Was haben wir denn waffentechnisch mit? Haben wir irgendwas Lustiges, Unlustiges dabei? Ich spüre übrigens keinen Schmerz. Da bleibt eine Beule. shit, das geht sich net aus. Ja, bissje halt schon. Ich komme gerade erst in Fahrt. Jetzt erst? Ach, Cozy. Mach mich net schwach. Na gut, er is ja noch Fallout-NPC, also die kennen ihn schon. Nervlich belasten. Man könnte doch glatt meinen, da hat wer a Zuckerallergie gehabt und hat die Zuckerbomben gleich am Scheißhaus gefressen. Weil das is ihm dann hinten flüssiger wieder rausgekommen. Liebste Teil. Was haben wir da? Nix, nix, nix. Basen nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Ach, ist das schön. Na los. Orte feindliche Lebensformen. Okay. Da hat's aber noch was gehört. Das war nicht der letzte. Das Schloss kriege ich nicht auf. Ja, zu blöd. Gut gemacht. Da ist unser Mädchen etwas zu blöd. Kaffeemaschine ist geil. Aufstellbilderrahmen. Scoopy. Kaffeekanne, die nehmen wir gern mit. Gepfleglich auch noch. Der ist ja auch voll geil. Mag ich einfach. Gut. Solch eine Unordnung. Ich wüsste gar nicht, wo ich hier mit dem Aufräumen anfangen sollte. Ich geb dir einen guten Tipp, Cozy, wenn du da herin zusammenräumen willst, suchst du a Eck aus und dann fangst einen Raum an. So was Unkreatives. Und dann heißt's immer, die KI ist die Rettung der Menschheit. Na gut. Ist da kein Weg? Ui. Poröse Vorstellung. Danke. Die Bären, die Teddybären, die kennt man in Hund geben zum Spielen. Ne? Ordner nehmen wir mit, das ist ganz wichtig. Wahrscheinlich hat irgendein CEO irgendwas vergessen zum Unterschreiben. Dann braucht er sich eigentlich nur in einer von unseren Siedlungen anholen. Wups, weg ist er. Weg war der Cozy. So viel dazu. Richtig, Cozy. Und wo warst du? Nicht da. Du wieder irgendwen zum Flirten gesucht. Du kleines, geiles Stück, du. Au. Aha! Schurkenpack. Da hammer en Minutenmann, Joshs Holoband. Bin gestern mit Emma zurückgekommen. Alle sind weg. Sieht aus, als wären sie überstürzt aufgebrochen. Gab wohl auch einen wilden Kampf. Überall Leichen von wilden Ghulen. Emma und ich haben nach irgendeinem Hinweis darauf gesucht, wohin sie gegangen sind. Gefunden haben wir nur Anthony. Muss schlimm gewesen sein. Sonst hätten sie seine Leiche nie dagelassen. Ich habe Emma runter zur Laderampe geschickt. Dort wartet sie auf mich, während ich nach ein paar Dingen schaue. Wir bleiben nicht lang. Möchte nur Anthonys Leiche holen und... Moment. Die wilden Ghule sind wieder da. Verdammte Scheiße! Jetzt hast du's benannt. Die wilden Ghule sind wieder da. Ach ja. Orte feindliche Lebensformen. Was ist denn da los? Dieses Mal nicht. Cozy, du bist einfach zu langsam. Ich glaub, ich muss di in Pension schicken. Mein Freund, du warst schon mal schneller. Ich sag es. Eine Dose trägt der Ghoul mit sich rum. Toll. Ja, da kreuzen mer nochmal zurück rein. Ja. Der wildeste Ghoul von allen. Shit, das geht sich net aus. Sehr gut, Cozy. Du. Weißt, ich liebe diesen Effekt. Schau her, jetzt stehst du da, jetzt glaubst du, siehst so weit, wenn du da aufs Häusl stößt. Aufs Pissoir. Weil der macht das schon. Dann schaut das so elegant aus, gell? Und zack. Du versteckst dich hier irgendwo. Ach, Cozy. Du hast schön noch deine alten Tag. Wir probieren's einfach. Ja gut. Warum net gleich so, alter Mann? Also, ich wollt eigentlich von der Richtung aus weiter aufräumen. Da haben wir jetzt alles gemacht, dann geht's da weiter mit Drogen und kaputten Ghulen und Alkohol. So, so. Sehr gut. Ich frage mich, was hier wohl das Dach zum Einstürzen gebracht hat. Ach, Cozy. Jetzt wird gehamstert. Im Rückschlüsse ziehen is er ganz toll, unser Cozy. Die Babyrassel, die rettet das ganze LP, das sag ich. Sehr gut, Meister. Was anders hätt ich mir ja gar net erwartet. Ja, da könne mer drüber. Da, das müssen mer wegrammen. Das Geld nimmer mithaben. Was mer haben, das haben mer. Dann müssen mer da einer, dann machen mer so. Dann machen mer so, das machen mer so und dort machen mer dann so, dass mer dort so machen und dort so machen, dass mer das da machen. Ja, sehr geil. Komm her. Dankeschön. Cool. Kochplatte, Dinnerteller, na gut. Ja, ich glaub, da sind mer soweit fertig. Nö. Zigaretten, immer gut. Nehmen mer auch mit. Ein Denkwaglinger Sepp nehmen mer mit. Wiesenquark. Ich hätt gesagt. Wir verschwinden kurz nach Sanctuary. Beziehungsweise ich werde nach Sanctuary verschwinden. Glaub nicht, dass ich das Schloss knacken kann. Was haben wir da? Rank 1. RANK, RANK, Kork. Das K ist es auf alle Fälle, oder? Ja. EARL. From weak disease. LUCK. Jetzt kenn ich mich gar nicht mehr aus. LUCK, LUCK. Ball, Care, Five, One, Camp, Lowen, Find, Sand, Past. Frank, Cork, LUCK, LUCK. Versteh jetzt net ganz. Wart einmal. Wo haben wir denn da die Symbole für den Schas? Versuche zurückgesetzt. Rank, RANK, CORK und Luck haben wir gehabt. Das K am Schluss, ja, aber es kann nur weak sein. Das wär's. Bingo. Sehr gut. Bin ich gleich mit draufgekommen. Also das ist was es weak ist. Gelesen hab ich's zwar, aber warum hab ich's dann nicht genommen, hä? So, ein kleines Beutel. So, da. Ja. In der nächsten Ausgabe machen wir da in Lexington weiter. Ich hoff, dass du wieder ein bissel einen ganz gemütlichen, ich hoffe, du hast diesen Ausflug mit mir da nach Lexington genossen. Und wir sehen uns das nächste Mal, wenn ich in Sanctuary war und ausgeräumt hab. Bis zum nächsten Mal. Baba.